Mausi Wunderkorn. Mausi lebt im Stall, verwöhnt, neugierig. Eines Tages fand Mausi ein glänzendes Korn. Das ist kein gewöhnliches Korn, dachte sie. Sie versteckte das Korn sorgfältig. Der Stall roch nach Heu und Abenteuer. Die Sonne ging unter. Der Himmel färbte sich lila und gold. Nächster Morgen brach an. Mausi schaute nach dem Korn. Es war verschwunden. Piep, rief sie überrascht. Wo ist mein Wunderkorn? Da sah sie etwas Unglaubliches. Wo das Korn war, stand jetzt eine kleine Pflanze. Die Pflanze leuchtete. Es sah magisch aus, wie es im Sonnenlicht tanzte. Mausi lächelte breit. Was für eine Überraschung, piepste sie fröhlich. Sie beschloss, sich um die Pflanze zu kümmern. Jeden Tag goss sie sie liebevoll. Blätter raschelten leise im Wind. Der Stall war voller Leben. Mausi spürte, wie die Pflanze wuchs. Mit ihr wuchs auch ihr Glück. Eines Morgens blühte die Pflanze auf. Es waren die schönsten Blumen, die sie je gesehen hatte. Andere Tiere kamen, um zu schauen. Mausi, deine Pflanze ist wundervoll. Mausi war stolz und glücklich. Ihre Überraschung hatte alle erfreut. Die Blumen dufteten süß. Der ganze Stall wirkte wie verzaubert. Mausi erkannte, kleine Dinge können Wunder bewirken. Sie fühlte sich so leicht und froh. Seitdem erzählte jeder vom Wunderkorn und Mausi war eine Heldin. Jetzt herunterladen und jeden Tag neue Geschichten entdecken.